Heute gibt es eine Wanderung aus dem schönen Schwarzwald in Opernau. Es geht los bei einer Klosterruine und geht dann weiter zu den Allerheiligen Wasserfällen. Ja, und die erste Hürde haben wir zu meistern. Wir, meine ich, meine Frau und ich sind diesmal zusammen unterwegs, machen diesen Rundweg zusammen.
Und die nächste Hürde, die etwas gewaltigen Schaden angerichtet hat. Müssen wir drüber. So, bis jetzt war es ganz gut. Der Weg ist gut zu laufen. Wir hatten nur 2 Bäume, die im Weg waren. Der erste, das war kein Problem. Das war ziemlich gut zu überwinden. Bei dem zweiten war das ein bisschen problematischer. Das war ein dicker Stamm. Ja, das war ein dicker Stamm. Und ja, wie gesagt, der war ein bisschen blöd zu umgehen. Aber wir haben uns gegenseitig geholfen, da ging das. Hier eine kleine Hütte auf dem Weg. Sehr gut, wenn es regnet. Ja, wunderbar. So, und jetzt sind wir Allerheiligen Wasserfälle angekommen. Nationalpark Schwarzwald. Allein der Eingang sieht schon toll aus, ehrlich.
Also ich muss ehrlich sagen, das ist der Wahnsinn. Wasserfälle haben was ganz, ganz Besonderes. Da sieht man, was die Natur für eine Kraft hat. Und ja, das ist echt Wahnsinn. Jetzt nähern wir uns dem Ende zu von dem Rundweg. War ein sehr schöner Weg. Hier gibt es noch so eine, ja, wie nennt man das hier? Das ist ein Ehrenmal, soll das hier sein. Da muss man auch noch irgendwie hochkommen können und der Weg hier ist gesperrt. Dann müssen wir wohl außen rum. Ja, wir folgen dem Weg jetzt hier und mal gucken, ob wir dann außenrum auch noch da hochkommen können, aber ich glaube schon. Sieht sehr interessant aus. So, hier ist doch mal ein Weg, Ehrenmalzeichen. So, das ist das. Mal gucken, vielleicht kommt man tatsächlich noch mal irgendwie da hoch. Sind jetzt hier oben angekommen und hier ist ein Tor. Allerdings ist das Tor offen. Dann wollen wir mal. Wir haben es uns angeschaut. Jetzt gehen wir wieder runter. Wir gehen jetzt eigentlich schon direkt zum Ausgangspunkt und
Dort war so eine Gaststätte. Mal schauen, wenn die offen ist, dann gehen wir noch rein. Trinken vielleicht was Warmes, um uns aufzuwärmen. Ja, und ich denke mal, dann wird das Video auch dann da enden. Aber wir gucken. Das war die Gaststätte Allerheiligen. Leider hat sie schon zu, vorhin hatte sie offen. Naja, kann ja nicht immer alles klappen, ne? Ich habe gerade noch gesehen, hier ist ein Museum. Das schauen wir uns auch gerade noch an. Ja, was soll ich dazu sagen? Klein, aber fein. Wir gehen jetzt zum Auto zurück und ich würde einfach sagen, bis zum nächsten Mal.